Ja. Aha. Also gut, es geht los, Harald. Jawohl. Wir starten. Geile hure Insta-Story, nicht? Ja. Es lässt sich kaputt an grad. Ja, ich habe jetzt FOR ist bei mir geladen. Der Bildschirm. Jetzt kommt der Sound, Harald. Wir sind da. Ich bin da. Ich bin drin. Es geht weiter und ich habe Hunger. Geil. Noch irgendwas F gemacht. No? Eben, aber dann verlieren wir jetzt die Basis. Gehen wir jetzt nomadenmäßig. Ja, ich hätte gesagt, wir bewegen uns mal ein bisschen. Ja. Ja, mal. Mal schauen, was die Map so zu bieten hat. Vielleicht hat sie ja irgendwie noch mit Pferd oder so, ich weiß doch auch nicht. Pferd. Ja. Das ist nicht Red Dead, Mann. Ja, aber wer weiß, vielleicht hat so ein Araber irgendwo, wo man kann zähmen. Schau mal, das ist. Logisch kommen die mit, die sind einfach easy, so ein bisschen jealous auf unsere Hütte. Ich würde es auch behaupten. Aber eben, man kann ja auch noch so Abschreckdinger bauen und so. Also ich weiss eben nicht, ob das etwas bringt dann. Ja, ich würde sagen, wir nehmen da einfach mal alles mit. Aha. Ja, weißt du, da die Totems und so. Aha, ja, das bringt auch was. Also ich weiß, Aber ja. eben, sind wahrscheinlich da schon grundlegend ein bisschen gross. Und eben das Feuer und so und hell. Ja, keine Ahnung. Ich habe Durst und Hunger. Gell? Ein Koffer. Hier ist ein Well Koffer. set. Hast du nichts? Der ganz, Wieso, oder was? wieso bist du? Hast du voll Energy und so? Ja, mehr oder weniger. Nimm ich da mal noch das Fleisch vom Haken. Nehmen wir die Fisch mit und so. Nimmst du auch noch zwei Dinge mit da? Alles nehme ich mit. Sticks and Aber am besten gehen wir eben Stones. schon noch schnell dort in dem Lager go vorbeischauen. Bei ihrem? Nehmen die Seile mit, einfach schnell oder so. Ja. Aber wenn wir wirklich in der Nacht gehen eigentlich? Nein, Nein. in der Nacht gehen. Ja, also ich weiß nicht, nein, ich denke nicht, oder? Ja gut, dann pennen wir aber nochmal, oder? Mhm. Gut. Also komm. Komm, kuscheln, Harald. Ist nachdem Oh, wir können hab ich nicht. jetzt das so Baumhaus schon gemacht. Fuck. Wir können nicht. Das Baumhaus steht, oder? Also das Bett ist einfach noch nicht, aber das Baumhaus ist da, Schon, ja. ja. Ja, okay. Du kommst hier nicht rein. Ja, eben. Gehen wir trotzdem, oder wie ist es? Was, jetzt in der Nacht, oder was? Ja, es wird ja schon bald hell, oder? Was haben wir denn für Zeit? Es wird ja schon bald hell. Man weiß oder es Fisch. nicht. Da. Hat's noch zwei. Ich habe auch zwei genommen. Ich kann nur einen nehmen. Dann nehme ich halt den dritten noch. Wieso kann ich nur einen nehmen? Ah, jetzt hat er genommen. Gut. Ja, also, wenn man Ah, Kiste, Spieler, ja. eben, wenn man jetzt ins Dorf oder der Kiste an. Hast du Knochen mitgenommen? Ich habe also keine Knochen mehr. Ja. Jetzt gehen wir zuerst zu denen ins Dorf. Hey, ich muss im Fall etwas fooden, Mann. Du bist so ein Grusiger! So. Jetzt bin ich wieder halbwegs gut. Eben, jetzt gehen wir ins Ding. Zuerst gehen wir ins Flugzeug. Dort hätten wir eigentlich können gehen essen. Ja, voll. Wow. Aber Oh, sie kommen! nachher gehen wir in das hure Ding, in das Dorf und holen dort die drei Seile, oder? Ja. Jetzt komme ich wieder nicht durch. Ich glaube, ich bin unsicher, ob es überhaupt die Meinung ist, dass man da reinkommt wieder. Man Geil. schon wegen dieser Liste dort hinten, wo man kann vergessen Aha, ja. Gut, stimmt. Medis und so, shit. Obus, alles. Midis, massive Midis, alles jetzt da. Geil. Ist noch was in der Gepäckablage oben dran, oder was? Ich habe keine mehr. Ja, rascheln, ja, geil. Ja, so, ich habe alles, was ich kann mitnehmen. Warte, ich baue noch schnell ein paar Molotov-Cocktails. Ah ja, das könnte ich Musst du noch haben. mitnehmen da. Gute Idee, Haro! Also, Kann man da eigentlich zwei an tun, grad? Ja, kannst nicht, hä? Aha, doch, dann macht's auch. Ich habe jetzt fünf basteln von denen. Ja, was Ja. tönt da raus so? Gut. Wo ist denn, wo hat's denn noch Bus? Ich kann gar keinen mehr mitnehmen, ich lasse. Ja, im WC hat's noch. Nein, das habe ich schon mitgenommen. Salve, Boy! Oh, jetzt kommen die Grossen. Oh, jetzt ist hell. Komm, wir gehen. Dann machen sie, ich weiss nicht. Hure geil. Ich mache es nicht kaputt, die sind dann einfach weg. Hure geil. Komm, gehen wir einfach, ja, aber gehen wir ins Dorf, komm. Ja, Laufst aber jetzt zurück. Ja, gehen wir da links rum. Das ist völlig der falsche Weg, aber ja. Okay. Nein, ich kann ja da einen Kreis machen. Ja, aber es ist trotzdem. Ich meine, es ist ja gerade nebendran das Dorf, oder welches meinst du? Ja. Ich glaube, ich muss mal da auf dem Ding schnell ein bisschen heller machen. Kann man da essen? Ist das echt gut? Display. Das sieht giftig aus. Wow, ist nicht giftig gewesen. Geil. Geil. Ich muss so riskieren. Ah, das ist gut. Ja, die sind glaube ich auch gut dran. Aber ich muss eh nicht essen eigentlich. Ja, schauen wir einfach ein bisschen, dass wir nicht grad konfrontieren und so. Hm? Pilz, da kannst du auch immer essen, gell? Mhm. Ja, und eben machen wir einfach ein bisschen schnell und so. Oh, schau, die sind aber da vorne, die Patrouille. Wo? Hörst du es ja, oder hörst du es nicht? Ich bin schon ein bisschen Da weiter. vor uns sind die huren Oktopus. Ja, aber wo gehst du ins Dorf? Ja, da rundum halt. Ich habe keine Ahnung, wo du. Ey, wo bist du? Du meinst im Fall ein anderes Dorf als ich. Nein, ich weiß schon wo. Ich bin einfach rundum gelaufen, so ein bisschen im Bogen halt. Der Wind, das himmlische Kind, Harald. Der sieht einem nicht, wenn man dem nicht so näher kommt, oder? Der kaum Augen. Wo kommst du jetzt auch in die Stadt? Da? Also ich würde mich wohler fühlen. Ich bin ja gerade Siehst du, dort. schau, da hat's aber massiv Leute, gell? Lizard. Komm da hin. Ah. Oh, ich sehe glaub. Nein, versteck dich. Doch, das sieht jetzt. Wie sieht. Scheiße. Scheiße, Harald, scheiße. Wo bist du? Ich gehe dem Fall looten. Ich glaube, sie sind aus dem Dorf jetzt. Ja, sie sind alle bei mir, Mann. Ich kann nicht hier. Wow, und der Grusige wieder dort. Ich geh weg. Komm jetzt in die City. Im Moment ist niemand da. Ja, die sind mir eben, die sind richtig zu mir gekommen. Darum sind sie nicht mehr dort. Bist du eigentlich? Ja, so ein bisschen ausserhalb dort. Nicht an der Küstenseite, oder? Nein, ich bin jetzt da bei dem Teichli. Okay. Oder hat's noch mehr Dinge? Drei Seildinge. Und da ist wirklich kein Mensch. Es hat übrigens wieder Ich kann Fisch. sogar. Ich kann nicht mal mehr alle Seile aufnehmen. Ich gehe Seil rum, du. Jetzt sehe ich die nicht mehr. Ah, da ist das Dorf. Wieso sehe ich die jetzt nicht mehr? Bist du noch im Dorf? Ich bin am Dorf an der Küste nachher weiter so gesehen, aus dem Dorf raus, nach, weiss doch nicht, nach rechts so gesehen, in dieser Laufrichtung, wenn du von uns kommst. Das sind so an der Küste entlang, aber Aber du bist im Dorf gewesen vorher, oder? Mhm. Ich schleiche jetzt einmal nochmal rein. Oder noch rein. Schleichen. Hey, da ist Dings. Der Höhleneingang. Haben wir die Höhle? Ist nicht. Ich weiß es auch nicht, Harald. Oder wir gehen später. Seile. Ich hab Seile, Harald. Jetzt sieht's nicht schlecht aus. Also jetzt sehe niemand. Ja, das kannst du nur einmal machen, Waterskin. Wo ist jetzt mein Waterskin? Ah, das ist einfach ein Water. Holds Water, wie geil. Eben so ein Beutel. Oder? Ein Wasserbeutel gemacht. Hey. Oh, sie sind da. Komm zu mir, wenn's geht. Da hat's noch drei Seile. Der ist mir jetzt auf der Map, oder? Einfach zu der Küste, aber. Auf der Map? Ja, einfach auf der, weißt du, so ein Name, der es anzeigt. Nein, eben nicht. Ich sehe die irgendwie nicht mehr. Ah doch, jetzt sehe ich. I'm coming. Da in dieser Hütte hat's bei mir drei Seile gehabt. Und noch Koffer und so. Benzin! Ja, Seil kann ich auch keiner mehr mitnehmen. Nur, dann Oh, baut er so ein Ding ab jetzt habe ich und Kleider gewechselt. Und so ein Ding kannst du noch machen. So einen Waterbeutel. Brauchst du nicht, Kleider gewechselt. jetzt habe ich am Vogel unten also aus Versehen so. Gerade beim Koffer ist ein Vogel gelandet. Ja, da ist jetzt auch gerade einer neben mir gelandet. Aber das ist gut, haben wir zur Nacht. Was hast du für geile Kleider an? Keine Ahnung. Was habe ich an? Ja, so ein Hoodie und so. Ja, du kannst ihn verwechseln. Du hast rechts unten Camp Shirt und Camo Jeans habe ich rechts unten im Inventar. Aber das Ding, das Stewardess-Ding ist nicht mehr rum. Das haben wir wahrscheinlich auch nachher erst mitgenommen. Ja, das können wir dann wiederholen. Also gehen wir mal weiter. Da unten hat es ein Inseli. Aber das ist ein bisschen Wasser müssten wir dann auch mal holen. Sieht ein bisschen Wasser nach kann man... Wir müssen noch einen Wasserkocher haben, nicht? Sonst kriegen wir kein Ja, Wasser. eben, ich glaub, so bei so den Camps, also so Zelt-Ding-Camps, hat's amigs so eine Feuerstelle mit einem Topf. Hab ich gemeint. Di, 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 di. Ja, und da unten wäre eben auch so ein bisschen versteckt. Weißt du, so zum irgendetwas bauen. Aber wir sind ja noch nicht so wirklich weit weg. He? Lohnt sich eigentlich nicht. Huh. Nee, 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 nee. Oh. Ui, ui. Ist Parkour, Mann. Ja. Wieder easy an der Kiste angesäckelt. Fast abgestürzt. Nein, Frankie weiss es. Wenn man da rechts Ja, weiter... ich bin da auf so einem Ah, da ist der Hügel. Fluss. Da ist ein Fluss. Oder etwas. Ich bin irgendwie auf so einem Berg gelandet. Ich glaub, da vorne kommt's, da hat's wieder Häuser da vorne und Leute. Das ist wahrscheinlich, ist das sogar der Platz? Nein. Da hat's ein paar Leute. Böser Busch. Mann, mal weg da von diesen Ärsch. Ja, wenn wir ein bisschen zusammengehen, wäre vielleicht nicht so blöd. Oh, da hat's auch wieder einen, der geht da auf den Baum. Ganz nach oben. Oh, Jesus. Hey, jetzt wirklich. Galoppiert da so ein Reh rum, ey. Fast in die Hose geschissen. Das war geil. Das Ding Muss könnte, man einfach schnaufen. das Vorderteil vom Flugzeug. Gibt's, glaube ich, auch noch irgendwo, oder? Könnte das sein? Ja, wäre noch möglich, ja. Jetzt ist so vaporisiert worden. Ich kann jetzt da meinen Beutel füllen oder so. Wie hast du den Beutel gemacht? Mit? Aber mit Hasending, oder? Nein. Mit? Find clear water to drink. Water. Ah, ich habe nur, mir. ah, ich habe nur ein Deer Dings. Wieso nimmt er nicht aus dem Fluss? Ich habe sonst noch. Combine mit Wasser am besten, das wäre geil. Ja, ein Vogel. Ich kann es nicht nehmen. Wasser. Aus dem Fluss, ne? Nicht? Nein. Wir sind schwule Leguan dort drin. Wo bist denn du eigentlich? Ich seh dich wieder nicht, Mann. Beim Fluss? Meine, ah, dort hinten. Wo ist jetzt das Reh? Ja, nicht. Wir gehen weiter. Es hat, glaube ich, auch noch Schneedings. Zone. Nicht fahren. Ja. Hab ich einen Has gekillt, Mann. Blueberry Boys. Ah, du kannst eben auch noch so ein Ding, glaub, bauen. Ja, einen anderen Beutel, also für so Beere und so. Show me the. Ah. Mal Rockbag kannst du bauen. Hase Boots. Crafted Axe. Stickbag, So Rockbag, Boots. Spearbag, Warm Suit. Was ist denn ein Quiver? Weiß auch nicht mehr. Wie war das? Nee. Wie mache ich da die Axe? Kann noch sein natürlich, ne? Oh, Ja. kann ich die nicht. Seil. Die kann ich noch verbessern, oder? Ich habe meine Ohren gepimpt und nachher ist sie Burning Weapon, Poisoned Weapon, Damage Speed, Tree Set, Speed. Jetzt eigentlich nicht an der Küste entlang wollen. Ach, jenes Tree Set, Mann. Wenn wir Federli machen. Ich auch nicht gemacht. Es gibt noch Speed, hä? Speed ist sie einfach nicht, hä, die Ex. Gut, aber Federli, ich will eigentlich, wie viel Pfeil habe ich denn? Nur 4, ich will wieder Pfeil machen. Equip. Geil. Hä, das Federli dran, so geschissen. Hey, das Ding stirbt wieder nicht, gell? Wow. Ein Jahr müssen schiessen, dass der hure Ding kaputt gegangen ist. Scheisserei. Ah, wieder nur 2. Gut, jetzt habe ich Was, wieder nur 2? Viel oder was? Nein, Feder, 9 Pfeile habe ich nur. Ja, ich Geht. habe wahrscheinlich weniger. Da Geht. stecken jetzt irgendwie 8 da drin. Da ist verdammt viel Blaubeeren, Mann. Soll ich da einen Kopf mitnehmen vom Hirsch? Ja, wenn wir eigentlich uns jetzt mal noch treffen wieder, oder? Weil. Oh, da hat's ein Dorf. Wäre geil. Hallo. Ah, da bist du ja. Du siehst. Eben da vorne, hast du gesehen? Wenn wir das mal anschauen. Mhm. Eben da hat's jenes Blaubeeren, gell? Oh, nein, das ist nicht gut gewesen. Nein, das sind keine guten Blaubeeren. Die da vorne sind gut, da die. Die da Die sind gut. Rotbeere. Nein, die sind auch nicht gut. Die Rotbeere. Die da sind gut. Die Blaubeere da. Geil. Di. New plant discovered. Hinten dran hat's grad böse Pflanzen. Wow. Four new plant discovered. Oh, da ist ein massiver Fisch drin. Oh. Ja, ich schwimme doch jetzt da. Wie tief ist es? Aber mit Trinken ist wahrscheinlich nicht gut, oder? Nein, Nein, ist nicht gut. Wasser ist nie gut. Nein, du musst wirklich kochen. Schau, ich kann da Wasser mitnehmen jetzt. Ist jetzt auch einer gemacht, oder soll er noch Nein, ich habe ja reinrühren? kein Dings. Oh. Hey, der hat so Zelt, schau. Komm, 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 komm. Bös. Aber eben, es bringt ja gleich nichts, weißt du? Was bringt nichts? Ja, wir müssen ja trotzdem kochen. Ja, aber du hast schon mal dabei. Könntest du dann immer noch kochen? Oh, schau, ein neues Outfit. Oh ja. Anja, Ja, so ein schwarzes T-Shirt und schwarze Hose. Kannst du mich gerne noch aufnehmen, nicht? Gehen wir zu der Zelle, komm. Clothing Outfit, Camo Shirt, Grey Hoodie und... Was habe ich denn jetzt an? Grey Hoodie. Grey T-Shirt, Blue Jeans, okay. Ja. Eben, wollen wir mal noch die Zeltdecke anschauen. Ja, du Vogel, du. Was ist das? Schau, ich habe da etwas können schauen. Ich habe ein Kreuz gefunden. Komm mal da hin. Ja. An einen Has. Genau hier. Jetzt hätte ich auch wieder einen Has. Oder vor einer Rege. Ah ja, stimmt. Was Ah, hast du gesehen? Da. Bibel. Missionare. Wo hat das Kreuz? Hast du gesehen? Da. Da, wo ich stehe. Oh ja. Digga. Läuft das rum? Aber sonst jetzt nicht. Und vor allem, also weißt du, was macht das jetzt? Wieso? Haben wir das jetzt dabei, oder was? Kannst du beten? A Pouch! Mit zwei Rabbit drin wahrscheinlich. Ja, aber das Ding, hast du es nicht im Inventar, oder? Oder wo ist es? Ah, ah. Das mit Beten. Ja, du Gacko. Blueberry Bush Seed habe ich da mal nicht. Jetzt müssen wir ein kleines Lager machen, komm. Ja, jetzt haben wir den schon wieder. Kleiner Unterstand. Machen wir da ein bisschen weg von dem Scheissdorf. Ja, es ist schon wieder dunkel. Ja, eben, gehen wir da auf ein bisschen in den Wald. Ja, Machen dort so einen kleinen Unterstand. ja, da halt so mit Felsen als Deckung am Rücken oder so, weißt Ja, wir müssen gleich irgendwas bauen, schnell. Nicht. du? Ja, aber komm, die Rede, die halten aus. Komm, das habe ich jetzt angeschossen, das will ich, Mann. Oh, stockdunkel. Ja, jetzt ist schlecht zum Rehjagen. Ja, Messi, jetzt habe ich wieder viel verschossen für nichts. Hey, Oh. Bist du etwas dran, oder wie sieht's aus? Ja, so ein Shelter, aber ich weiß nicht, wie geil das der ist und ich brauche noch Ding. Temporary? Ja. Ja, das ist nicht. Ich glaube, der geht nachher, wenn man pennt, dann geht der zusammen. Also weißt du, du hast ihn dann nicht mehr. Möglich. So komm, speichern wir mal. Alright. Das Licht ab, Mann, ey. Ich habe Angst im Dunkeln. Also willst du schlafen oder speichern? Ja, schlafen. Komm, schlafen und dann speichern. Ja, schon. Speichern ist was für Sissis. Ja, nein, es ist einfach. Oh nein, Ja, da das können wir ist ja gar nächster nicht mehr. Tag. Ja, aber Nein. es ist nächster Tag, Digga, hast du gesehen? Ja, wir haben geschlafen. Nicht gekommen, ja, aber sie sind nicht gekommen, die Nacht. Ja, wir haben dann nichts gehabt, zum. Muss hätte Kann man können das looten. Feuer schnell braten oder so? Ja, einfach ein kleines Feuerchen, oder? Ja. Ja.